So, liebe Blubber-Freunde, es ist soweit. Ich wünsche euch ein super tolles, erfolgreiches, glückliches, gesundes, laserreiches neues Jahr mit ganz vielen schönen Blubber-Momenten, die wir gemeinsam teilen werden. Wow, guck mal, ich hab ja echt den aller schönsten Ausblick. Bleibt, oh, genial. Wir genießen jetzt nochmal zusammen, oder? Ihr Lieben, ich wünsche euch das Beste und für uns glücklich und zufrieden, gesund und voller Blubber-Freude in diesem Jahr 2015 wiedersehen.